Ich möchte dir etwas schenken. Ich möchte dir etwas Sicherheit schenken. Nicht diese Art Kugelwestensicherheit, sondern etwas, das dir sagt, es wird alles gut, kommt nur die Zeit. Denn die letzte Zeit war schwer. Du hast zu oft auf die falschen Karten gesetzt und wurdest daraufhin enttäuscht und einmal zu viel verletzt. Dein Glücksfaden ist gerissen und hat dich in ein riesiges Chaos geschmissen. Von der Sorte zu groß, zu furchteinflößend, zu unmöglich, um es wieder ins Gute zu fassen. Und deshalb hast du aufgegeben und gesagt, ich kann's doch auch einfach lassen. Aber das alles ist gar nicht so schlimm und du kriegst das sicher wieder hin. Vielleicht nicht alleine, sondern zu zweit. Denn um dir zu helfen, bin ich zu allem bereit. Drum zuerst einmal ein bisschen Sicherheit. Ich möchte dir etwas schenken. Ich möchte dir etwas Freude schenken. Ja, ich habe es gemerkt. Der Motor von deinem Lachen hat zu stottern begonnen und ist dann plötzlich ausgegangen und hat sich auch seitdem nicht wieder erfangen. Angst, Wut und Verbitterung machen sich in dir breit und so groß sind deine Gefühle von Sorgen und Trübsinnigkeit. Aber das alles hat doch in Wirklichkeit überhaupt keine Wichtigkeit. Und was kaputt scheint, kann schnell wieder funktionieren, denn schließlich kann man ja alles irgendwie reparieren. Und so etwas Schönes wie dein Lachen, das darfst du einfach nicht verlieren. Ich möchte dir etwas schenken. Ich möchte dir etwas Glauben schenken. Denn du hast das Vertrauen an die Menschen verloren. Leider auch an mich, doch was noch viel schlimmer ist, du glaubst doch nicht mehr an dich. Deshalb hast du allen den Rücken zugekehrt, eine Maske aufgesetzt und dich in deiner eigenen Kammer des Schreckens eingesperrt. Unberührbar, unerreichbar und unmöglich. Denn du darfst deine Gefühle nicht verstecken. Und wenn du dann alles rauslässt und zulässt, wirst du entdecken, wie viel leichter es dich gemacht hat. Und alles, was sich in dir aufgestaut hat, wird endlich von dir gehen. Und dann können dich auch alle wieder ohne Maske sehen. Und vielleicht nicht jetzt, sondern nach einer Zeit wirst du alles, was dich so bedrückt und verletzt, selbst gar nicht mehr verstehen. Und dein Glaube, der wird stärker sein als je zuvor. Und zuletzt möchte ich dir diese Worte schenken. Damit du nicht vergisst, dass, auch wenn du es vielleicht nicht glauben willst, dich ja jemand vermisst, dass jemand hinter dir steht, zu dir steht und bei dir steht, der an dich und deine Träume für dich selber weiterglaubt. Und dieser jemand bin ich und werde es auch immer sein, denn ich verlasse dich auch in deiner schlimmsten Stunde nicht. Wenn dir die Welt mal wieder den Rücken zudreht, dann bin ich bei dir und weiß, dass du schaffst, weil auch diese Zeit vorübergeht.